Wie schaut denn aus? Deutlich besser, oder? Tät ich sagen. Ich mein, davor war's ja furchtbar. War ja richtig zum Kotzen. Wer denn das da? Die Uschi. Ey, wart einmal. Die is doch in der letzten Aufnahme erwachsen geworden, oder? Kann das sein? Junge Erwachsene. So, mein Kalle, wie schaut denn aus? Die hat Hunger. Ja, wart einmal. Wer Hunger hat, muss essen, gell? Hilft nix. Und so kriegt die irgendwas Vegetarisches, gell? Ja, so, aber der Karl, der is immer noch da. Der Mikey, ja, so mal. Was mit dem los? Was haben wir da? Ja, so, zeigst du mir dann, gell? Der is noch Arbeit. So, guck mal, der singt wie ein Wahnsinniger. Der kann aber mal schnell, pass auf. Was essen, gell? Was essen wir? Was möcht ich? Ein Krokodil? Der hat doch auch für ihn. Und mein Ziel war ja für die Aufnahme, pass auf. Mein Ziel war, die Fähigkeiten zu perfektionieren, gell? Im Kochen. Ja, pass mal auf. Die schicken wir mal zum Kochkurs. Da hab ich doch irgendwas gesehen, oder? Anwesen aufkaufen, nein. Ein Krokodil liefern. Das hab ich gar nicht. Das muss ich mir schicken lassen. Wo kann man denn da was lernen, ha? Da erinnert. Ein Restaurant. Ich hätt eher gemeint, da drin kann man was lernen. Scheinbar nicht, gell? Wo dann? Im Rathaus. Nicht, gell? Der Charmer Mutz, was möcht der? Nein. Der Schlingel. Goodbye Schützengraben. Ja gut, lesen wir. Ein Mixenunterricht. Ja, pass auf, machen wir mal. Vielleicht bringt sie was, gell? Schon kann sie nicht. So, mit der Edgardo gibt's den auch noch. Was tut der? Schau, wie der ausschaut. Total zusammengerost. Hey, Inspektor Mikey, was tut denn der? Außer Fernseh schauen. Der kennt einmal im Moment das mal ausmachen, gell? Den ganzen Tag brennt der Kamin. Unnötige Heizkosten. Und wenn ich mich recht erinnere, dann haben wir in der letzten Folge eine Katz rausgehaut, gell? Wir haben grad noch eine. Wo ist das jetzt? Wo ist der Karl, hä? Drei Sims befragen. Ja, warte mal. Mikey, ans Werk. Wir fragen mal. Was über Schuhe reden? Wir reden. Ja, wer haust denn da? Ja, schau mal den Eingang an. Der kann von mir sein. Ja, da ist er. Der Peter Landgraf. Okay, Kumpel, wie schaut denn aus? Hiba nerd. Weebs. Fulalibs. Ich hasse Schuhe. Und da möcht er noch ein Foto von mir. Orgsna, Kremlik. Pass auf, über die Hitze reden. Weil der Mike hat gut reden schon. Er rennt mit dem Mantel umeinander. Narfli! Osana! Die Katharina Landgraf. Ja, wart einmal. Du kennst dich bestimmt aus, oder? Mit Schuhe. Ordentlich einheizen. Nein. Es ist Sommer. Da heizt man nicht. Ajinka, Bibas Turgomed, Zoba. Ja, geh mal weg, du Trottel. Mädel, zu dir doch. Baby, wart einmal. Schuhe, bei Fuß. Leg das, bei Schuhe, Hirns. Hindla Neeb. Jonna. Jonna. Was sagt die? Sie mag auch keine Schuhe, was? Und das als Frau. Gibt denn sowas? Auf jeden Fall haben wir zwei, gell? Ja, pass auf. Ein Star. Mir wurscht, ich bin selber einer. Ja, da steht's. Ikundu. Tong. Tonkala? Die Sheila Long. Verstehe. Ja gut, ab zu Sheila. So, wo wohnt denn die Sheila? Gleich ums Eck, oder wie? Aber wurscht, gell? Wir fahren mit der Limousine vor. Frau Sheila Long. Ja, wohnt die da oder net? Im Saloon. Was ist denn der? Der Straßenrocker. Der Gus, oh. Die hat die Sau vom Dienst. Berufserfahrung. Und die Carla beherrscht ja die Grundlagen vom Mixen. Ganz gut. Kosnumala. Shasha. Au. Und Chemikalien mixen. Was möcht die netter? Ja, pass auf. Moment, bestechen. Die wird verdroschen, ganz einfach. Bayerische Art und Weise. Baby, halt dich fest. Jetzt gibt's Gedresche. Chibo! Das, manchmal hilft das nicht, gell? Da muss man mal zulangen. Ja gut, wie schaut denn aus? Halt das, Glückwunsch. Der Andrews. Moment. Jetzt verdien ich 1850 in der Woche. Geil. Die lass ma eingehen. Neuen Titel hab ich. Plattfüßiger Profi-Ermittler. Recht hat er. Wen such ich? Einen Andrew, oder? Wo wird denn der wohnen? Da wohnt er, der Doktor Andrew. Ah, da wart er schon. Sag einmal, was ist denn das für einer? Jemand vom anderen Stern, hä? Oh, Obugaza! Kadush! Was hab ich? Hiba Nerd. Weeps. Fulalibs. Der Briefkasten von Christopher Steele. Oh, er wieder. Der Christopher Steele. Ein ganz gefährlicher. Der Christopher Steele. Wo wohnt denn der? Ja, da vorne. Ach so, der wohnt gleich nebenan schon. Der Mörder aus der Nachbarschaft. Ja, pass auf. Mal schauen, was wir finden. Wer ist das, der Volker? Ich hätt gemeint, der Hubertus. Ja, Mikey, wie schaut's denn aus? Jetzt muss ich Bericht erstatten. Und zwar bei der Blair. Ganz gut. Die Uschi hat 162 verdient. Was mir nicht. Sag einmal. Auf zur Blair. Ja, da is. Blair, wart einmal. Hey, da kommen se raus, die korrupten Bullen. Justine Keaton, oh, die kenn ich noch, oder? Ikundu. Tonkala? Rufe die Polizei ins Rathaus. Das is auch noch. Fipsi Mu. Sart. Moment. Sartaduni. Kurz einmal flirten, gell? Weil wir grad da sind. Flirt. Ouija, Nami. Ein Flirt für zwischendurch. Und dann muss ich weiter. Ich muss nämlich zum Rathaus. Das Rathaus. Die Bibliothek. Der German muss ja so mal. Der lässt nicht locker, gell? Der schlimme Finger. Rathaus. Wo haben wir denn das gehabt? Irgendwo waren wir uns, gell? Das da. Hat der Christopher Steele, der muss auch kommen. Der Christopher Steele. Ja, wie krieg ich den Depp nochmal? Wie schaut denn da aus? Der Fei Long. Oh. Der Christopher Steele. Ja, pass mal auf, jetzt gehen wir erst einmal. Ja, pass auf, das können wir morgen auch machen, oder? Nächsten Tag. Jetzt fahren wir heim. Baby, ich bin fort. Jetzt schauen wir mal, was treibt denn die da? Ja, die schlafen alle. Aber die Uschi. Nein, die Carla. Die Carla, die ist noch fit. Was ist sie? Eine fantastische Unterhalterin. Warum? Eine Party. Ich hab keine Zeit für eine Party. So, dort nützert. Ich wollte eigentlich, pass auf, kochen lernen. Ich brauch immer noch einen Kochkurs, gell? Da geht nichts mehr. Malereiunterricht. Eine Packung bekommen. Massiert werden. Nein. Obst und Gemüse verkaufen.